Durch die bei Regenwetter tosende und im Winter märchenhafte Partnachklamm geht es auf den Eckbauer, 1A Aussichtspunkt und Einkehrmöglichkeit inmitten des traumhaften Amphitheater des Wettersteingebirges. Willkommen bei Gipfelschluck, los geht's. Unsere heutige Tour beginnt bei den sehenswerten Skisprungschanzen von Garmisch, wovon es auf einem befestigten Weg in Richtung der Partnachklamm geht, die wir nach einer guten halben Stunde bzw. 2 Kilometern erreichen. Am Eingang der Klamm ist dann noch ein Eintrittsgeld zu entrichten. In meinem Fall Mitte November 2023 waren das 7,50 € für Erwachsene. In der Regel ist die Klamm ganzjährig geöffnet und nur in Ausnahmefällen bei extremen Wetterverhältnissen oder bei Renovierungsarbeiten geschlossen. Auf der Website partnachklamm.de findet ihr immer die aktuellen Öffnungszeiten, aber auch die Wegeverhältnisse, die sich an den Südausgang der Klamm anschließen. Insbesondere im Winter oder im Herbst bei schlechtem Wetter und Schnee sind manchmal einige Wege gesperrt. Die Partnachklamm besitzt eine Länge von rund 700 Metern bei einer Tiefe von maximal etwa 80 Metern. Erstmals erschlossen wurde die Partnachklamm Ende des 19. Jahrhunderts zum Zwecke der Forstwirtschaft mit Holzstegen an den Felswänden. Damit konnte das oberhalb der Klamm gefällte Holz von den Holzarbeitern sicher durch die Schlucht geleitet werden. Bereits im Jahr 1912 wurde die Partnachklamm zum Naturdenkmal erklärt und ist seitdem auch für Touristen erschlossen. Am Ende der Klamm wartet in einem Tunnel das einzige steilere Stück des gesamten Klammweges. Danach befinden wir uns im Rheintal, durch das die Route der Erstbesteigung der Zugspitze geführt hat. Der Aufstiegsroute auf die Zugspitze über das Rheintal, die Rheintalangerhütte und die Knorrhütte folgen wir aber nicht. Für uns geht es steil hinauf auf einen kleinen Pfad in Richtung Vordergraseck. Dabei passieren wir die Einkehrmöglichkeit Kaiserschmarrnalm. Inzwischen sind wir auf einem Wirtschaftsweg unterwegs und könnten nun am Vordergraseck direkt Richtung Garmisch weiter wandern. Wie auf der Karte ersichtlich, biegen wir aber rechts ab in Richtung Eckbauer. Auf den Abzweig beim Vordergraseck folgt noch ein kurzes Stück auf einem Wirtschaftsweg, von dem man aber selbst beim heutigen Regenwetter einen wunderbaren Blick in Richtung Wettersteingebirge hat. Danach geht es auf einem steilen Pfad auf die letzten 250 Höhenmeter in Richtung Eckbauer. Nach einer Gesamtgehzeit von etwa 2 Stunden erreichen wir dann die Panoramaterrasse des Berggasthauses Eckbauer, das zum Zeitpunkt der heutigen Wanderung Mitte November leider geschlossen hat. Für den Sommer 2024 sind übrigens umfangreiche Umbauarbeiten geplant, sodass ihr während dieses Zeitraumes auch mit keiner geöffneten Einkehr rechnen könnt. So oder so bietet der Eckbauer einen grandiosen Rahmen für ein tolles Gipfelbier, heute Tegernseer Hell, zum Wohl. Wenige Meter nach dem Berggasthaus gelangen wir zur Bergstation der Seilbahn, die hinunter zum Skisprungstadion führt. Unsere Wanderung geht aber weiter entlang des Bergrückens des Eckbauers mit tollen Ausblicken in Richtung des Wanks, ebenfalls ein tolles Gipfelziel, aber auch in Richtung des Karwendel und natürlich dem nahen Wettersteingebirge. Wenige Minuten später beginnt auch schon der Abstieg auf einem breiten, steilen, aber gut zu gehenden Weg. Dabei bieten sich tolle Ausblicke in Richtung Garmisch-Partenkirchen hinüber zum Wank, aber auch dem kleinen Ort Wamberg, das wir schließlich auf halber Höhe des Abstiegs auch passieren. Diese Tour wurde übrigens maßgebend inspiriert vom empfehlenswerten Roter Wanderführer Zugspitze. Den Link zum Buch findet ihr unten in der Videobeschreibung. Sehr empfehlenswert ist diese Tour übrigens auch im Winter. Im Februar 2020 waren wir hier schon einmal unterwegs. Verziert mit Eis und Schnee hinterlässt die Klamm dabei zahlreiche zauberhafte Eindrücke. Im Gegensatz zum verregneten Herbsttag 2023, bei dem die Klamm aufgrund der großen Wassermenge auch ihren Reiz hatte, haben wir im Winter einen Tag mit absolutem Kaiserwetter erwischt, der bei der Einkehr auf dem Eckbauer bei genialer Aussicht auf das Wettersteingebirge eingeladen hat, das eine oder andere Getränk zu genießen, sodass wir auf den Abstieg zu Fuß verzichtet haben und an diesem Tag die Seilbahn bergab genommen haben. Eine weitere empfehlenswerte Wanderung bei Garmisch ist aus meiner Sicht der Hohe Ziegspitz, ein Aussichtsberg direkt gegenüber der Zugspitze,
Schaut auch gerne mal in mein Tourvideo dazu rein. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal bei Gipfelschluck, habt Spaß und seid freundlich miteinander.